Schnarchen Sie? Oder kennen Sie jemanden, der schnarcht? Nicht nur Männer schnarchen, sondern auch Frauen. Wir Frauen allerdings erst nach den Wechseljahren. Männer dagegen, die sägen auch schon in jungen Jahren. Schnarchen begleitet uns seit Beginn der Menschheitsgeschichte. Wenn unsere Urahnen sich in ihren Höhlen zur Ruhe legten, muss ein höllisches Schnarchkonzert losgegangen sein. In diesen Zeiten war das Schnarchen aber auch lebensnotwendig. Denn die Männer mussten ihre Rudel beschützen. Und durch das laute Sägen und Röcheln sollten Raubtiere abgeschreckt werden. Heute taugt das als Ausrede leider nicht mehr, denn kein Einbrecher ließe sich durch einen schnarchenden Ehemann vertreiben. Wer schnarcht, der befindet sich in guter Gesellschaft. Napoleon schnarchte, Orson Welles, George W. Roosevelt und Winston Churchill galten als Extremschnarcher. Roosevelt soll bei einem Krankenhausaufenthalt dermaßen laut geschnarcht haben, dass alle Patienten im darüberliegenden Stockwerk das mitbekamen. Die Station, auf der Roosevelt lag, musste noch in derselben Nacht evakuiert werden. Schnarchen ist keine Krankheit, doch der Schnarcher wird schnell zum sozialen Problemfall. Frauen flüchten vor ihrem schnarchenden Partner ins Wohnzimmer oder lassen sich sogar scheiden. Und wer während eines Meetings oder im Konzert einnickt und vor sich hin schnarcht, der macht sich zum Gespött. Kein Mensch möchte gerne schnarchen. Aber was kann man dagegen tun? Professor Josef Wirth hat ein Museum zur Geschichte des Schnarchens eingerichtet. Dort sieht man, was sich die Menschen im Laufe der Geschichte so alles gegen die nächtliche Säge an der Liebe einfallen ließen. Der Schlafmediziner Franz Josef Wirth in Alfeld hat für sein Schnarchmuseum die absonderlichsten Hilfsmittel gegen Schnarchen und Schlafapnoe zusammengetragen. Dionysos, der Gott des Weines, Fruchtbarkeit und Ekstase, vor 460 Jahren war ja ein bekannter Schnarcher gewesen, der sogar, und daher kommt ja der Name, Apnoiker war, aus dem Griechischen die Windstille. Der hat sich ja mit jungen Frauen umgeben, die ihn dann mit einem Tyrsostab geschlagen haben. Das war ein Stab, an dessen Ende ein Pinienzapfen war und die ihn damit dann natürlich immer geweckt haben. Im amerikanischen Freiheitskrieg, da war es dann so gewesen, dass es zum ersten Mal Schnarchen fast eine politische Rolle gespielt hatte. Nämlich die Soldaten mussten Kanonenkugel rücklings tragen in der Uniform, damit die Kampfkraft der Truppe nicht unterminiert wurde. Da gab es ja dann um die Jahrhundertwende des 19. Jahrhunderts viele Masken. Gesichtsmasken, die sozusagen den Mund zuhalten sollten. Jetzt wollen wir das Schnarchen von einer etwas ernsteren Seite betrachten. Was spielt sich denn eigentlich im Rachen ab? Woher kommt dieses laute Geräusch? Immerhin kann ein gestandener Schnarcher es mühelos mit dem Geräuschpegel eines Presslufthammers oder eines startenden Jets aufnehmen. Wie kommt es zu dieser nächtlichen Geräuschkulisse? Im Schlaf erschlafft unsere Muskulatur. So entspannt sich der Körper. Leider verengen die erschlafften Muskeln auch die Luftwege im Rachen. Die Atemluft, die strömt nun mit erhöhtem Druck an den weichen Gewebeteilen des verengten Rachens vorbei und bringt sie zum Vibrieren. So entsteht das Schnarchgeräusch. Aber dann müssten ja eigentlich alle Menschen schnarchen.
Ganz so schlimm ist es zum Glück nicht. Im Nasenrachenraum der nächtlichen Ruhestörer herrschen nämlich ganz besondere anatomische Verhältnisse. Beim typischen Schnarcher ist die Zunge entweder zu groß oder zu dick. Und auch das Zäpfchen, das ist häufig verdickt und verlängert und die hinteren Gaumenbögen hängen tiefer in den Rachen hinein. Die Rachenhinterwand ist nicht straff, sondern in lockere Falten gelegt. Also der ideale Resonanzboden zum Vibrieren und Schnarchen. Wer zu viele Pfunde auf die Waage bringt, hat ebenfalls ein erhöhtes Schnarchrisiko. Fettpölzerchen setzen sich nicht nur am Bauch und an den Hüften an, auch die Zunge ist bei Übergewichtigen häufig dicker. Und auch am Hals bilden sich Fettgewebepolster, die die Atemwege einengen und den Luftstrom behindern. Viele Menschen fangen erst in höherem Alter an zu schnarchen. Das liegt daran, dass die Muskelspannung mit zunehmendem Alter nachlässt. Die Gewebeweichteile im Rachenraum werden schlaffer. Auch eine behinderte Nasenatmung kann zum Schnarchen führen. Wer Schnupfen hat, der schnarcht selbst dann, wenn er normalerweise nachts keinen Laut von sich gibt. Und es gibt noch einen Risikofaktor, der Schnarchen begünstigt, nämlich die Schlafposition. Viele Menschen, die schnarchen nur oder zumindest verstärkt in Rückenlage. Wenn man im Schlaf nämlich auf dem Rücken liegt, kann das Gaumensegel besonders leicht an die Rachenhinterwand zurücksinken und die Atemwege verengen. Oft lässt Schnarchen sich schon allein dadurch bekämpfen, dass man die Rückenlage meidet und nur noch auf der Seite schläft. Ansonsten empfiehlt sich Oropax oder die nicht unbedingt gut aussehenden, aber sehr wirkungsvollen Ohrenschützer, so wie Bauarbeiter sie tragen. Oder man einigt sich einfach auf getrennte Schlafzimmer. Auf Fachkongressen werden immer wieder scheinbar geniale Erfindungen gegen das Schnarchen angeboten. Die Kardiologen öffnen verschlossene Herzkranzgefäße mit einem entfaltbaren Stent. Und mit einem solchen Hilfsmittel will ein Hersteller auch die Atemwege des Schnarchers offen halten. Wir nehmen erstmal einen Stent und den steckt man zusammen mit so einem sogenannten Pusherstab, dieses weiße Teil hier. Dann steckt man das weiße Ende in das schwarze Ende des sogenannten Einführschlauchs. Und jetzt sieht das Ganze schon sehr klein und viel handlicher und weniger furchterregend aus. Man sollte davon ausgehen, beim durchschnittlichen Anwender haben Sie erstmal das Fremdkörpergefühl in der Nase, aber üblicherweise gewöhnt sich der Anwender sehr schnell daran, innerhalb von ein paar Tagen. Manche merken überhaupt nichts, sind gleich richtig glücklich und strahlen nur. Und es ist auch ganz klar, es geht nicht bei jedem. Es gibt auch Patienten, wo es einfach nicht funktioniert, wo die Toleranz nicht kommt. Jetzt schiebt man sich diesen Stent hier rein. Ich mache es mal ein bisschen zur Seite und versuche das so darzustellen, dass man es gut erkennen kann. Man muss den richtigen Weg finden, hier rein in die Nase. Und dann hält man diesen weißen Stab fest und zieht den Schlauch darüber herunter, macht den Schlauch ab. Und jetzt sitzt der Stent in der Nase, bei mir jetzt so, dass Sie ihn überhaupt nicht sehen. Viel besser verträglich sind die sogenannten Unterkiefer-Protrusionsschienen, die den Unterkiefer vorschieben, sodass der obere Atemweg erweitert und das Schnarchen beseitigt wird. Die schlafmedizinisch tätige Zahnärztin Susanne Schwarting aus Kiel erklärt, wie das funktioniert. Bei der Schienentherapie stellt sich die Frage, welcher Patient ist dafür geeignet. Ich möchte Ihnen jetzt einige Schienentypen zeigen, damit Sie sich vorstellen können, wie so eine Unterkiefer-Protrusionsschiene aussieht. Das hier ist eine Somnodent-Schiene, sie kommt aus Sydney, Australien. Man setzt abends erst eine obere Schiene ein, da sitzt sie auf den Zahnreihen, dann setzt man die untere Schiene auf die Zahnreihen und dann macht man den Mund zu. Man kann erkennen, dass der Unterkiefer jetzt schön nach vorne kommt. Wie weit er nach vorne kommt, das wird individuell ausgemessen. Bei den meisten Patienten nicht ganz so weit wie hier, sondern etwa Oberkiefer-Schneidezähne über Unterkiefer-Schneidezähne. Bei dieser Somnodent-Schiene haben wir eine seitliche Flossenführung. Die sieht so aus, dass man den Mund wieder öffnen kann. Man kann sprechen, man kann trinken, man kann husten, man kann gähnen, man kann den Mund öffnen. Das ist angenehm für die Patientin. Aber Sie sehen hier durch die seitliche Flossenführung, bei der Mundöffnung kann der Unterkiefer nicht zurückgleiten, denn wenn er zurückgleiten würde, würde ja die dicke Zunge wieder in den Atemweg fallen, den Atemweg verlegen und es käme wieder zu diesen Atemaussetzern, Apnoen und zu Schnarchen. Das heißt, eine Unterkiefervorschubschiene mit dem Tragekomfort, dass man den Mund öffnen kann.
Schnarchen ist lustig und lästig. Schnarchen kann auf eine gefährliche Erkrankung hinweisen, auf die Schlafapnoe, das krankhafte Schnarchen mit Atemaussetzern. Die Symptome fallen dem Schnarcher selbst nicht auf, denn er schläft ja nachts. Professor Helmut Teschler, früher Chefarzt der Ruland-Klinik in Essen, demonstriert, wie der Bettpartner die Diagnose Schlafapnoe stellen kann. Der junge Mensch hat ein völlig normales Atemgeräusch, ein völlig normales Atemmuster zwischen dem 20. und 30. Lebensjahr. Vielleicht ist er verheiratet, vielleicht hat er mittlerweile seinen Lebensstil ein wenig geändert, hat er ein Gewicht zugenommen und die Frau berichtet erstmals über das nächtliche Auftreten von unangenehmen Atemgeräuschen, die wir alle mit dem Namen Schnarchen belegen. Das tritt anfangs nur in Rückenlage auf, das tritt anfangs nur dann auf, wenn am Wochenende kräftig gebechert wurde. Ich nenne das die Melodie der Nacht. Es ist ein ganz gleichförmiges Schnarchgeräusch, was da entsteht und sich vielleicht wie folgt anhört. Und letztlich dann das Vollbild des Phantom der Nacht. Der Patient, der jetzt durchgehend einen Wechsel zwischen Atempause und Atmung mit massivem Schnarchen hat. Und das hört sich dann vielleicht wie folgt an. Jetzt ist Schnarchen nicht mehr lustig. Die nächtlichen Atemaussetzer unterbrechen immer wieder die Sauerstoffzufuhr zum Gehirn. Und das hat böse Folgen für den Gesundheitszustand des Schnarchers. Dieses Thema wollen wir in einer neuen Ausgabe unseres Magazins behandeln. Also, schnarchen Sie munter weiter und finden Sie eine gemeinsame Lösung, falls Ihre Bettpartnerin sich daran stört. Außer wenn Sie an Atemaussetzern leiden, denn dann ist Hilfe nötig. Also, bis zum nächsten Mal.